veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. Hallo zusammen, ich teste für euch heute den Akku-Schlagbohrschrauber von AEG, den BSB18C2BL.
Geliefert wird das Ganze in einem Hartschalenkoffer, was natürlich nicht unbedingt sonderlich hochwertig ist. Positiv allerdings, wir haben einen gummierten Griff für einen sicheren Halt. Wir haben Metallschließen, die dann natürlich auch wieder etwas hochwertiger sind. Und wenn wir den Koffer jetzt einmal öffnen, hoffe ich, könnt ihr sehen, dass wir in den Kunststoffscharnieren auch Metallstifte sitzen haben, wo wir dann doch auf eine etwas längere Lebensdauer schließen können. Zum Lieferumfang gehört dann natürlich der eigentliche Akkuschrauber. Wir haben zwei 2 Ampere-Stunden Akkus, ein 14,4 sowie 18 Volt Ladegerät und ein Zweithandgriff, um einen möglichen Kickback zu reduzieren. Außerdem gibt es noch Betriebsanleitungen. Schauen wir uns das Ganze mal im Detail an und fangen hierfür mit dem Ladegerät an. Wie gesagt, 14,4 sowie 18 Volt. Wir haben auf der Oberseite entsprechende LEDs, um den aktuellen Ladezustand zu zeigen, sowie eine Temperaturskala, wo uns gezeigt wird, in welchem Bereich man Akkus am besten verwenden soll. Das Ladegerät hat gummierte Füße für einen sicheren Stand, sowie auch die Möglichkeit zur Wandmontage, wie ihr sehen könnt. Und das Ladegerät lädt mit 4 Ampere, das heißt, für diesen 2 Ampere-Stunden Akku braucht ihr etwa eine halbe Stunde. Das ist schon ganz ordentlich. Außerdem im Lieferumfang dieser Zweithandgriff aus Kunststoff, den kann man hier ganz einfach oben drauf schrauben, um eben dann bei einem Blockieren der Maschine einen möglichen Kickback zu reduzieren. Ob das aber bei der Maschine wirklich notwendig ist, wage ich zu bezweifeln. Und jetzt schauen wir uns die Maschine einmal selbst an. Die Maschine selbst ist wirklich sehr kompakt und liegt auch sehr gut in der Hand. Sie hat alles, was hier in schwarz zu sehen ist eine Gummierung in einer Noppenoptik, wie ihr hier sehen könnt. Es liegt wirklich sehr gut in der Hand. Ist schon fast etwas klebrig, aber noch durchaus okay. Die Maschine kommt, wie gesagt, mit 2 Ampere-Stunden Akkus, die ganz einfach hier unten über diese 2 Knöpfe rausgezogen werden können und auch wieder sehr schön reingeschoben werden können. Einer der besten Akkumechanismen, die ich bisher bei solchen Geräten gesehen habe. Wir haben außerdem ein Positionslicht und eine Ladestandsanzeige. Auf der Rückseite seht ihr noch ein Wechselbit, was mit dem Lieferumfang enthalten ist und hier hinten gut positioniert werden kann. Dann haben wir, wie ihr hier sehen könnt, noch natürlich die Möglichkeit, Links- und Rechtslauf umzustellen. Außerdem haben wir auch eine Mittelposition, um den Abzug dann zu blockieren. Das lässt sich auch sehr gut schalten. Die Maschine ist brushless, das heißt, wir haben einen bürstenlosen Elektromotor, was natürlich für mehr Effizienz und eine längere Lebensdauer sprechen wird. Außerdem haben wir ein Metallbohrfutter, was natürlich auch immer sehr hochwertig ist, 13 mm Futter. Die Maschine kann hier an der Seite von der Bohrstufe in die Schraubstufe und in die Schlagbohrstufe gewechselt werden. Und in der Schraubstufe haben wir natürlich dann mit dieser Rutschkupplung noch eine Drehmomentvorwahl. Das lässt sich auch alles ganz gut schalten. Und hier oben an der Maschine dann noch der Wechsel vom ersten in den zweiten Gang. Das ist auch wirklich sehr gut zu bedienen. Und jetzt wollen wir natürlich nochmal schauen, was der Bursche so auf die Waage bringt. Hier seht ihr das Leergewicht und voll sind wir in etwa bei 1,75 Kilogramm. Das ist schon ganz okay. Und die Abmaße des Gerätes sind auch wirklich sehr kompakt und vor allen Dingen oben gerade mal 185 mm lang. So müssen noch die Akkus geladen werden. Diese kamen natürlich leer bei mir an, aber einfach aufschieben und ihr seht hier, dass der Ladevorgang sofort anfängt. Und nachdem der Akku voll ist, können wir das ganze Gerät jetzt auch mal testen mit dieser 6x100er Schraube. Der Akku ist jetzt voll geladen. Wir haben den zweiten Gang vorgewählt, was natürlich eigentlich nicht gemacht werden soll. Und in der Bohrstufe. Und wie ihr sehen könnt, hat der Akkuschrauber hier überhaupt keine Mühen gehabt. Jetzt wollen wir mit diesem 45er Forstner Bohrer und vollem Akku mal gucken, ob hier auch ordentlich was gebohrt werden kann. Natürlich jetzt im ersten Gang. Aber auch hier hat die Maschine überhaupt kein Problem und selbst größere Bohrlöcher können mit der Maschine mühelos gebohrt werden. Und da es sich um einen Schlagbohrschrauber handelt, wollen wir natürlich auch in Stein bohren. Hier haben wir einen Kalksandstein und einen 8er Bohrer. Zweiter Gang, Akku ist natürlich immer noch voll. Und auch wenn ich persönlich für solche Arbeiten immer zu einem Bohrhammer rate, könnt ihr hier sehen, dass die Maschine wirklich einen guten Fortschritt hat und ich wirklich auch von dem Fortschritt begeistert bin.